Ja, sag einmal, der ist schon wieder fix und fertig. Liebt die Arbeit. Ja, das möcht ich doch hoffen, oder? Ich mein, das ist eine Maschine. Der hat zu arbeiten. Was sauft die? Einen Chai, Banane, Erdbeer. Mit besten Grüßen von der Kaffeemaschine. Ja, pass mal auf. Die Carla ist ja bekanntlich Schriftstellerin, gell? Und sie muss 25 Romane schreiben. 22 haben wir schon. Schach spielen. Ja, warte mal, wir haben doch noch einen zweiten, oder? Carla, antreten. Antreten zum Schreiben. Und zwar schreiben wir ein Sachbuch. Der nackte Ringfinger. Befrage Jamie Julina. Na gut. Die befragen wir. Vielleicht weiß die was von dem nackten Ringfinger. Ja, warte mal, Mikey. Geh mal zum Brunzen, weil sonst, mein ich, läuft die Suppen daneben. Die Kunst des Kampfes. Woche um Woche. Jawohl. Das perfekte Sachbuch. Für Eingefleischte und Volltrotteln. Und der Mikey muss mal ein bissel was speisen, gell? Und zwar einen Weintraubenpfannkuchen. Oh Gott. Ich tät mal sagen, wieder eine Kloschüssel zugeschissen. Vitamin B. Agnes Knautschgesicht. Ja, bloß nicht. Auf Hexen steh ich nicht. Ja, schau das hier. Sie hat den Commodore 64 zum Brennen gebracht. Das heißt, wir gehen runter. Unten geht er noch. Nein, nicht verwerfen. Der Sim ist zu müde. Was sagt er? Zu müde. Gibt's ja gar nicht. Das heißt, wir gehen schlafen. Ja, sag mal, dieses scheiß Telefon. Es bimmelt dauernd. Es bimmelt, wie es noch nie gebimmelt hat. Und sie ist grad beschäftigt mit Kloschüssel putzen, gell? Ich, diese arme Sau. Ja, sag mal schon wieder, frisst wie eine Sau. Das ist ja zum Schämen. Das ist ja gar nicht bayerisch, oder? Dass man so frisst. Pass auf. Tun wir was Gutes. Baby, geh weg. Mein Mülleimer. Kauf dir selber einen. Die wollt mir meine Mülltüten klauen. Befragen, wie schaut denn aus mit Energie? Geht, oder? Ja, pass auf. Jetzt pfeifen wir einen Chai rein und dann gehen wir befragen. Dann stell ich intime und hinterhältige Fragen. Und dann entblöße alle Wahrheiten. Der nackte Ringfinger. Ja, Mikey, wie schaut denn aus? Der schaut dumm schön. Wenn er so weitermacht, dann haben wir bald ein Loch in der Mauer. Ja gut, ich tät mal sagen, er lacht über seine eigene Blödheit. Oh, der kommt doch nicht hin. Gut. Dann eben ohne Chai, gell? Ohne Chai zur Jamie Julina. Der Huberto schloft, gell? Er ist unterwegs, sie schloft und er tut arbeiten. Die Maschine arbeitet wie eine Maschine. Den loss ich ma eige. Zudem muss er noch ein Medizinbuch lesen. Damit er sich auskennt. So, was hat denn der sich dabei schön? Einen ganzen Gemüsegarten. Ententierfutter. Wo hat er das her? Wir bleiben allerdings bei Mikey, gell? So mein ich, treibt der Unfug. Ja, ich sag's dir, er steht mitten im Wald und spielt Gitarre schön. So, bist du wahnsinnig? Wo ist denn die Jamie Julina, ha? Wohnt die da hinterm Haus? Kann ich mir nicht vorstellen. Ja, da ist eine kranke Schwester, die scheinbar unter Wahnvorstellungen leidet. Oder unter dem Einfluss eines Waschbären. Hiba Nerd. Weebs. Fulalibs. Verstehe. Narfly! Osana! Wir gingen auf Spurensuche. Aber erst mal einen Waschbären streicheln. Wenn ich Glück hab, beißt er mir die Händ weg. Oh, so, so. Ja, was jetzt? Ja, was ist denn das da für ein Vieh? Gottes Willen. Das war wahrscheinlich eine untote Katze. Eine Zombie-Katze. Die treibt da ihr Unwesen. Oh, ye Wambo. Ja, pass mal auf, jetzt fahr ich erst mal heim, oder? Zu meine Hausen um. Mikey, ab nach Hause. Und ab ins Bett. Feierabend hat er um 3. Wie spät haben wir's denn? Gleich 1. Ja, gut. Das wird ein bissel dauern. Loslösung vom Körper. Was ist das? Meditation in der Ambulanz. Der warf ihn. Komm mal, ich sperr's nei. Liane gratulieren. Warum? Die kenn ich gar nicht. Fremde grüß ich nicht, gell? Die könnt ihr mich gern haben. Ja, pass mal auf, die Uschi. Ah, da schau her. Die hat halt bald Geburtstag und die wird dann eine junge Erwachsene. Das bedeutet, wir brauchen einen Kuchen, gell? Der dick und rund macht. Nabatini. Eine Torte. Wo war die nochmal? Da haben wir's. Ein Snowboard. Ja gut, durch das Add-on hab ich einiges dazugekriegt, gell? Was ist das? Ein Apfelbottich. Was tu ich damit? Ach so, nach Äpfel tauchen. Na gut. Aber erst mal Kuchen fressen. Die muss ich grad noch da hinschicken, oder? Ja, so mal. Da kugelt eine Katze. Eine Kugelkatze. Eine neue Gattung. Ja, so mal, schlafen alle. Die Pummeler. Ja, hör bloß auf. Einen Pummeler andersrum mag ich nicht als Freundin haben. Die kannst du absolut vergessen. Weg mit der Liane. Jemanden kennenlernen. Ja gut. Ja, die Jenny. Hey, warte mal, da war doch was, oder? Die Jenny, wo ist die? Ja, das is sei Freundin schun. Die hat sich vor sei. Da war doch was, oder? Da war irgendwas, was mir entgangen is. Was tu ich? Ein Gastronomieclub. Spenden. Ja, pass auf. Sin mir net immer so geizig, oder? Ich mein, er hat eh 1168 verdient. Das is der Großverdiener in der Familie. Und er hat Bereitschaftsdienst. Geschäftspartner werden. Ja, wart einmal. Jetzt kannt ich doch eigentlich wieder irgendwo einsteigen, oder? Ich mein, ich darf net immer so geizig sei. Und zwar wär ma das Krankenhaus. Geht's da? Partner werden bei den Verbrechern. Das macht er bestimmt gut. Sag mal, kann ich da draußen ein Haus kaufen? Ich kann den Strand kaufen. Den mag ich net. Der Katzendschungel, Müllhalde. Nein. Ich mein, wer kauft denn eine Müllhalde? Grundstück kaufen. 80.000 kostet es. Ach so, pass auf, das kann ich direkt kaufen, gell? Ja, und dann kann ich das dann umbauen. Pass auf, jetzt werden wir Partner. Da erinnert, ha? 6.000 kostet es. Bei diesem Imbissladen. Das geht schon mal. Was haben wir, Edgardo? Ja, dieser schon wieder in der Arbeit. Der mag ja gar nicht mehr aufhören. Ja, da schau her. Fräulein Carla. Uschi macht den Abschluss. Den Abschluss oder Abschuss? Der Abschuss des Lebens. Als Hartz-IV-Empfänger. Ja, sag mal. Jetzt zertrischt wieder Bredel. Der Einstieg ins Nektargeschäft, jawohl. Der Einstieg ins Nektargeschäft ist der Einstieg in das Schnapsgeschäft, gell? Reich durch Schnaps. Baby, warte mal. Düngen. Moment. Jetzt mal pflegen. Der Lebensbusch. Was tu ich mit dem? Ich glaube mal, mit diesem Lebensbusch kann ich meine Lebenserwartung verlängern. Vielleicht kann ich den Busch ein bisschen vermehren, ha? Grab hochnehmen. Nein. Keine Leichenschändung, bitte. Ja, so, Edgardo. Papierkram. Ja, pass auf. Bissel einschleimen. Mann, ich schot nix. Kontaktieren. Ja, schau dir her mal. Er hat jetzt Level 10 erreicht in der Kampfkunst. Das heißt, er ist Großmeister des Kung Fu. Moment. Das Tagebuch. Wo war das? Moment, meine Fähigkeiten. Ja, Thomas. Und da hammer zwei Siege bei Sparringkämpfen. Turnier. Was sagt er? Turnier Level 5. Holzfäller. Meister des Simu. Oh Gott, 75 Wettkämpfe. Die schaff ich nie. Da muss ich noch 73 Mal en Korl zamschlagen.